So Leute, hier steht er, der neue BMW M4 CSL. Limitiert auf nur 1000 Stück, 550 PS haben wir hier am Start. Aber bevor wir uns jetzt das Auto in Ruhe anschauen, würde ich sagen, Robert, du ballerst jetzt erstmal einen schönen Porn raus. What is a BMW? BMW is a car. Spell BMW. BMW, D-Y. Also ich muss ganz ehrlich sagen, Leute, ich bin ja anfangs auch nicht so der Fan gewesen von der neuen Niere beim M3, M4. Aber mit der Zeit ist das immer mehr und mehr bei mir geworden und mittlerweile finde ich die Niere wirklich gelungen. Aber für die Leute, denen die Niere immer noch nicht gefällt, hier, M4 CSL, das steht aber mal richtig böse da. Jetzt hier mit dieser offenen Niere, um hier einfach noch mal deutlich mehr Luft reinzubekommen, um hier den Motor besser zu kühlen. Denn wir haben hier 40 PS jetzt mehr am Start und zwar 550 PS gegenüber der Competition-Variante. Denn wir sind hier vom Gewicht her 100 Kilo leichter geworden gegenüber den M4 Competition. Und das liegt auch mitunter daran, ich mache jetzt mal die Motorhaube auf. Also hier Leute, komplette Motorhaube aus Carbon, um hier einfach nochmal Gewicht zu sparen. Dann sehen wir hier die sogenannte M-Präzisionsstrebe, um hier die Steifigkeit zu erhöhen. Und da sparst du natürlich schon an Gewicht. Wir haben hier den bekannten S58 Reihen 6-Zylinder-Motor. Hier leistet er jetzt 40 PS mehr gegenüber dem Competition-Modell. Bedeutet, wir haben hier 550 PS am Start, 650 Newtonmeter, 0 auf 100, 3,8 Sekunden, also ein Ticken schneller geworden und 0 auf 200, 11,5 Sekunden. Und dann, was ich natürlich richtig fett finde, Leute, sind hier die sogenannten gelben Scheinwerfer, die wir ja auch schon aus den M5 CS kennen. Wir machen jetzt mal hier die Motorhaube wieder zu, weil ich muss ganz ehrlich sagen, Leute, das steht von vorne richtig, richtig gut da. Auch hier mit dem Frontspoiler komplett aus Carbon und vor allem, man muss sich mal überlegen, das steht hier schon ein gutes Ticken weiter raus und dann auch hier die ganzen Details. Wir haben hier schön in Rot das Ganze gehalten, M4 CSL. Auch hier mit den roten Streifen. Hier sehen wir richtig schön das Sichtcarbon. Also das finde ich wirkt richtig gut. Dann lasst uns mal weiter hier zur Seite gehen. Wir haben hier Michelin Pilot Sport Cup 2 R Reifen am Start, bedeutet das heftigste, was es mit Straßenzulassung von Michelin gibt. Wir können allerdings auch normalere Reifen nehmen, also mehr für den Alltag. Was ich natürlich auch wieder hier geil finde, schön hier auch bei den Felgen haben wir hier dieses sogenannte Heritage Edition Logo dann auch an der Seite. Schaut mal hierher, diese ganzen kleinen Details, finde ich, das macht es hier schon aus. Auch hier schön M4 außen in Rot umrandet. Jetzt lasst uns aber mal den Innenraum anschauen, beziehungsweise hier, wir haben Carbonspiegel natürlich am Start und auch das Carbondach. Das kennen wir ja schon aus dem M4 ganz normal. Jetzt hier Innenraum. Da hat sich definitiv auch was getan. Tür sieht für mich eigentlich mehr oder weniger alles gleich aus. Die Nähte sind etwas anders geworden. Aber jetzt hier der Sitz, das sieht definitiv etwas anders aus, denn wir haben hier den Voll-Carbon-Schalensitz am Start und insgesamt bringt das minus 24 Kilo. Denn man muss sich mal überlegen, wir haben hier 100 Kilo Gewicht gespart. 1625 Kilo ist hier am Ende rausgekommen. Das ist immer noch schwer, muss man sagen, aber trotzdem hier 100 Kilo leichter. Also das ist schon eine Ansage. Und jetzt setzen wir uns mal hier rein. Okay, ja, das lässt sich definitiv enger sitzen als bei mir, bei meinem M4, wo ich ja auch die Carbon-Sitze am Start habe. Und da ist auf jeden Fall mehr Komfort. Also hier merkst du, es ist mehr auf Rennstrecke das Ganze getrimmt. Denn wir können auch hier nichts verstellen, manuell nach vorne, nach hinten, das geht. Ah ja, okay. Wir können hier an der Seite
können wir ihn nach hinten verstellen, aber allerdings das Ganze ist geschraubt. Also man merkt hier, das ist auf Rennstrecke das Ganze gebaut. Auch hier im Innenraum geht es weiter. Komplette Mittelkonsole aus Carbon. Das ist definitiv hier auch anders geworden. Hier einfach nochmal das Gewicht zu sparen. Komplettes Alcantara-Lenkrad mit der 12 Uhr Markierung in Rot finde ich sehr sexy. Schaltwippen kennen wir schon auch in Rot. Und hinten, Leute, hinten fallen einfach die Sitze weg, einfach um hier komplett das Gewicht zu sparen. Und jetzt würde ich sagen, jetzt gehen wir mal nach hinten, denn da hat sich auch ganz gut was getan. Also jetzt schaut euch mal hier diese Heckleuchten an. Wir haben hier jetzt ein Laserlicht am Start und ich finde, das wirkt schon nochmal deutlich fetter, vor allem hier in Verbindung mit dem sogenannten Gurney jetzt hier. Wir haben einen komplett anderen Kofferraumdeckel und zwar auch komplett aus Carbon das Ganze, spart natürlich auch wieder Gewicht. Also hier und da kommen wir dann auf die ganzen 100 Kilo zusammen. Wir können theoretisch optional auch den Kofferraumdeckel mit automatischen Zuklappen mit dazu nehmen. Kostet allerdings wieder Geld und ganz ehrlich, das braucht keiner. Also ich glaube, das kriegen wir gerade noch hier hin, diesen leichten Carbondeckel zuzubekommen. Aber ich finde, das steht hier schon echt gut da. Vor allem, man muss sich natürlich überlegen, auch wenn es hier nur so ein kleiner Gurney ist, das denke ich, das wird hier deutlich an Anpressdruck bringen. Und vor allem, wir sehen auch hier diese 2 Linien in Verbindung hier mit dem Carbondach. Das sieht erstens geil aus und zweitens bringt das natürlich auch Aerodynamik. Zusätzlich auch, wo wir Gewicht eingespart haben, ist hier die Abgasanlage und zwar der Endschalldämpfer ist jetzt aus Titan und ich würde sagen, du bleibst jetzt mal hinten stehen, wir starten den jetzt mal und schauen wir mal, ob da irgendein Unterschied zu hören ist. Also so vom Starten her merke ich jetzt ganz ehrlich keinen Unterschied. Es sollte natürlich etwas heller werden, einfach durch das Material Titan. Jetzt, wir geben mal ein kleines bisschen Standgas. Ja, also das müssen wir auf jeden Fall beim Fahren erleben. Ihr merkt, Schubabschaltung oder so ist jetzt natürlich nicht am Start, aber wer weiß, beim Fahren macht das ja mein M4 Competition serienmäßig auch. Also ich bin mir sicher, dass wir hier und da so ein bisschen noch das Knallen am Start haben. Aber sonst, was natürlich hier dann dazu kommt, wir machen jetzt nochmal hier die Lichter an, weil das sieht hier schon deutlich besser aus mit den Lichtern an. Wir haben natürlich hier das Auto M4 CSL ist auf 1000 Stück limitiert, bedeutet sehr, sehr limitiert und es wird auch nur 150 Autos, also um die 150 Autos in Deutschland geben, finde ich von M wirklich gut gelöst, dass man hier sagt, okay, wir limitieren das Ding hier wirklich ganz stark, denn dafür steht auch M4 CSL. Das Einzige, was ich jetzt sagen würde, um hier jetzt zum Fazit zu kommen, Leute, von vorne, von seitlich, von den Werten, allem drum und dran, hat hier M eine wirklich gute Arbeit geleistet. Das Einzige, was ich jetzt sagen würde, weil wir haben überall vorne, seitlich, hier hinten einen deutlichen Unterschied. Das Einzige, was ich jetzt sagen würde, wäre hier der Diffusor, denn das ist wirklich komplett gleich geblieben. Da hätte ich mir jetzt wünschen können, ein bisschen größere finden, aber das ganz ehrlich, Leute, das ist Meckern auf hohem Niveau. Ich kann es kaum erwarten, das Ding hier auf der Rennstrecke zu fahren, auf der Straße zu fahren. Und von daher, ich würde sagen, Leute, wir machen Schluss hier mit dem Video und dann sehen wir uns beim nächsten Video wieder.